5. Dezember und wir öffnen das 5. Adventskalendertürchen. Und wir möchten für euch heute das bekannte Christmas Carol, O Come All Ye Faithful, singen. Ich finde, O Come All Ye Faithful ist theologisch einfach ein Wahnsinnslied. Natürlich geht es wie in jedem anderen Christmas Carol beziehungsweise in den Adventsliedern natürlich darum, dass Gott zu uns kommt. Und O Come All Ye Faithful nimmt ganz stark Bezug auf das Johannesevangelium wieder. Dieser Satz, und das Wort ward Fleisch und wohnte unter uns. Also Gott wird wirklich richtig Fleisch, wird Mensch. Heißt, Gott lebt wirklich unter uns, mit uns zusammen und erlebt all die Sachen, die wir als Menschen auch erleben. Das ist die Nachricht. Und das tut er, indem er als kleines Kind, als Jesus am Heiligabend auf die Welt kommt und in der Krippe liegt. Was mir noch besser gefällt, natürlich ist das eine frohe Botschaft, eine gute Botschaft, was mir aber jetzt gerade hier theologisch noch viel, viel besser gefällt, weil das auch mein Thema immer ist, dass auch wir gerufen sind. Es geht nicht nur darum, dass Gott zu uns kommt, sondern auch wir sind deshalb dann gerufen, durch diese frohe Botschaft zu Gott zu gehen. Das heißt, zur Krippe zu gehen. Das heißt, wirklich Jesus aufzunehmen in unser Herz. Und ja, darum geht es. Und wir wünschen euch jetzt einfach dann ganz viel Spaß damit. Viel Spaß! Oh, come all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Highest, most holy, Light of light eternal, born of a virgin immortal, he comes. Son of the Father, now in flesh appearing, oh come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yeah, Lord, we greet thee, born this happy morning. Jesus, to thee be glory given. Word of the Father, now in flesh appearing, oh come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord.